Schön da. Hure Terrasse. Ja. Nicht schlecht, hä? Oh, ist 10 gewesen? Ja, dann lassen wir los. So, herzlich willkommen. Wir sind da wieder mal ein bisschen am Köcherle. Hä? Jetzt nicht mehr so einer hure altmodischen Scheissküche. Hä? Jetzt wird's modern. Hä? Ha! Schaut euch mal das Köcheli an. Hammer! Hä? Da brauchen wir grad mal nicht. Du bist grad eigentlich gar nicht schlecht verräumt. Hä? Hat da einfach ganz viele Sachen, die ich noch gar nicht in meinem Leben gesehen habe. Aber was ist das? Ja, das ist auch zum Grillen, so wie es aussieht. Hä? Dann haben wir, wow, eine riesen Mikrowelle, hä? Potz, wüste Wolke. Offen. Lachen so. Tipptopp, die Rutsche tipptopp da hier, ja, gut gefettet. Da. Oh! Ja, eben siehst du. Schon zu viel gefettet. Du. Oh. Ja, jetzt liegt das da unten. Wenn ich das da rauf tue. Ja, oh. Das ist auch gut. Nein! Hure, Siech. So, also nicht mehr gespielt. Fertig gespielt jetzt. Eben, Bildschirm, das ist gerade leer, hä? Das ist tipptopp, da muss ich nichts machen. Bestellungsmanager. Da aber jetzt ein hure Lärm. So, Zusammen. Was ist das zusammen? Das ist ja zweimal das Gleiche da. Ah nein, nicht ganz. Hä? Oh, Burger Pommes! Das sieht gut aus. Nein, wir machen einfach etwas Gängiges. Hä? Etwas, was man jeden Tag nimmt. Einfach Pasta alla Genovese. Mama, das könnte man... Oh, nein, das sieht kompliziert aus. Was ist das? Das Abtropfen. Ein Abtropf. Nö, das ist ein Abtropf. Hä? Da habe ich Pflänzchen eben da. Ah, die. Oh. Ah, das könnte Ding sein. Ja, wie heisst's? Das, mal das, Dreck schnell. Das ist ja gleich. Ob man das noch ein bisschen weiter hingern tut, das kann ich ja fast nicht nehmen. Das Basilikum. Das könnte Basilikum. Oh nein, das ist nicht Basilikum. Noch eine Grillplatte. Hure modern, aber die Hälfte brauche ich sicher nicht. Fritteuse, ja. Du, aber sag mal, etwas zum Ab... Ah, da kann man abwaschen. Ja, gut. Ja, Hauptsache einfach ein riesen Möbel und nichts drin. Nee. Messer. Ich hoffe, sie sind ein bisschen besser als die anderen in der alten Küche. He? Ja, die haben fast nichts geschnitten dort. Ah! Junkie Gazpacho. Ah, das Gazpacho. Süß, saures Schweinefleisch. Ja. Gott, verdammt, gibt das viel Zeug hier. Helles Märzenbier, Schweinebraten. Oh, das ist etwas mit Bier, das könnte noch so interessant sein. Wenn ich das mache. Wenn wir echt mal schauen. Boah. Leck mir, das ist ja eine hure Leiste. Kann ich nicht. Oh. No, schneiden die tipptopp, heilen uns ja grad selber. Da, es ist immer noch zwei ab zehn. Das habe ich auch noch gewürzt. Gott verdammt. Wow. Hä? Das ist Leben. Hä? Das sieht gut aus. Oh ja. Bierli nehmen schnell. Oh. Ja. Scheisse. Ein Putzen wäre noch gut. Hä? Ist das Honig? Ah, die ist schon Senf. Düsseldorfer Senf. Und Holunderblütenmarmelade. Mhm. Ja, mal fast das Gleiche. Gewürz, à la Nom de Dieu. Leck, Bobby. Mal reinschauen, hä? Wollen wir? Oh. Moment, nochmal. Oh. Schön, das sind dann noch Kühlschranktüren, hä? Ja, leck du mir. Ja, wie ein Safe. Wie ein Tresor. Ist eben gut. Muss man schützen, das Zeug. Allerlei Gemüse, hä? Da haben wir auch Zeug und Geschichten, Dauerli-Reserven, schöne Pflanzen. Gasflasche, falls ich mal die Küche oder die Luft jage. So, komm. Ja, jetzt musst du mitkommen. Komm jetzt. Was ist los mit dir? Willst du nicht? Du musst jetzt aber. Mal komm, wir müssen bützerle. Oh, leck Bobby. Hure Siech, ja. Ich muss zuerst noch kochen, dann können wir die Küche in die Luft jagen. So. Das war schon mal alles gewesen. Kartoffelsalat haben wir einmal gemacht, das ist easy. Ja, nicht. Oben aus serviert. He? Ja, die sind fast durchgedreht, weil es so fein war. Das ist ein geiles Bild. Hure cool. Ich glaube, die Leute gerade den Chef fort an. Ja, das ist Riese. Da ist Chef. Hoi. Ja, ich bin bereit eigentlich, ja. Was? Selbstverständlich kein Alkohol am Platz, ja. Das ist klar. Also bei diesen Gerichten, wo ich Alkohol muss rein tun und dann muss ich auch probieren. Das darf ich schon, oder? Chef? Ah, schon. Okay, gut. Nein, sonst, nein. Kein Alkohol, Drogen, ist schon klar, ja. Also, merci, Chef. Wo ist mein Bier? Ich kann da hinten saufen. Ja, ich könnte mich da ein bisschen verstecken. Da, ja. So. Oh. Oh shit, ich bin noch gerade in die Wange in. Bier kann ich nicht mit in die Wange reinnehmen, schau. Nein! Oh. So. Da sieht mich niemand. Hast du nichts gesehen, hä? Ah. Schon leer? Mann. Noch ein bisschen auffüllen hier das Lager. Das dort hier sieht nicht so gut aus. Was sind da? Produkt. Nein, Flüssigkeiten. Mal zu B, hä? Bier. Hm. Ja, wo ist Bier? Da kann ich kein Bier kaufen. Das wär jetzt der Scheisse. Ah, dunkles Märzenbier. Aber ich denke, es ist dunkel. Ich wollte eigentlich ein Haus. Einfach eine Stange. Ein roter Plodder. Könnte ich auch ein Schlückchen nehmen. Sieht gut aus. Mhm. Ja, hebst du. Brauchen die denn noch? Du, aber wieso gibt es da noch mal Märzenbier? Ah, weißt du was? Ich habe ja hier Fässchen. Ja, nein, schau mal. Du kannst sicher nicht einfach da unten bleiben. Komm, raus da! Oh. Stellen wir den mal schnell hierher. Ja, muss ich da zwischendurch eins können nehmen. Das Glas parat machen. Oh, Achtung, es gibt auch keine Gläser hier. He? Ja, das Spiel ist nicht zum Saufen gemacht. He? Ja, dann machen wir das halt anders. Trinken wir wie Saken. So. Und Bier. Ja. Oh, hopp, hopp. Ja, das ist eine Sauerei. Gott verdammt. Schwenken. Sieht auch gut. Oh, ja, wieder alles daneben. Das macht noch gut. Das ist noch gut. Da. Wir lassen das mal hier stehen. He? Das Telefon Riesen. Mhm. Grüß dich, Frau Annelaus. Ja, natürlich, ja. Gestern seid ihr bei uns essen. Das freut mich aber. Aber, was kann ich für euch tun? Wollt ihr wieder kommen? Nie mehr? Wieso? Was ist passiert? Zu viel Alkohol drin gehabt? Was im Essen? Hm. Komisch. Komisch, weil ich arbeite eigentlich nicht so mit Alkohol, wisst ihr? Wie? Nein, ja. Nein, ich habe keinen Alkohol in der Küche. Nein, das brauche ich nicht so viel. Ja, das muss etwas anderes gewesen sein. Adieu, Frau. Namen vergessen. Sofort abhängen. Gott, verdammt, ist das eine Mohrerei. Was ist echt dort passiert? Ja, Riese. Grüß dich, Herr Hugentobler. Wie geht's euch? Habt ihr schon ein bisschen abgenommen? Ja, selbstverständlich könnt ihr... Wie? Mal, wir haben offen. Wir haben offen, natürlich. Selbstverständlich könnt ihr bei uns essen. Ich habe schon zwei Stühle bereit gemacht für euch. Was? Nein, nicht böse gemeint. Einfach, dass ihr es bequem habt. Ja. Herr Rugetobel, was darf es denn für euch sein? Hummer? Das ist aber der ganze Edel. Habt ihr im Lotto gewonnen? Was ist passiert? Ja, einmal hat er da einen Scheissburger gehabt. Ja, das hat mich dann richtig aufgeregt, so etwas zu machen. Aber Hummer? Habe ich noch nie gemacht, aber ich kann es gerne mal probieren für euch. Oh ja. Möchtet ihr den normal in Weisswein geköchter Hummerschwanz? Oder da hätten wir darum dann noch in Weisswein geköchter Hummerschwanz mit gegrillt. Oh, mit Spargel noch grad dazu, Herr Hugentobler. Möchtet ihr das? Ja, schon. Ja, ich sehe gerade da, es gibt da gerade etwas zu tun für mich. He? Aber ich kann das mal probieren, Herr Hugentobler. Das freut mich. Also, ich bestelle. He? Also nein, ich tue nicht bestellen, ich mache es einfach. Ihr könnt bestellen. Bestellt ihr es? Gut, Herr Hugentobler, merci. Bis nachher. He? So, wir haben eine Bestellung. Jetzt wird's ernst. Jetzt muss ich da zuerst mal Mise en place machen. Wir brauchen Dill. Wo ist der Dill? Ja, den habe ich auch schon gehabt, der Dill. Wo ist er? Wo ist er denn, der Dill? Der müsste irgendwo. Ist das da? Ja, ich habe den Dill gefunden. Mal. So, da tun wir gerade. Oh! Yes, es geht. Nein! Fast Wein auf das Tablet geleert. Ja, was macht das Tablet? Hä? Du, jetzt hat das Tablet gerade eine Flasche Roter gekauft. Nein, das ist dann ein Scheissdreck. Sehr dumm gegangen. Hat darum geheißen, soll nicht mehr so viel saufen beim Bügeln. Probier. Ja, ich muss das schnell aufstellen. So, also. Aber ja, das ist sicher nicht meine Arbeitsfläche hier. Ja, aber hier auch nicht. Ich muss da rüberkommen. Da, ja. Weisswein. Das ist Weisswein. Das ist Reiswein auch. Ah, Sesam. Das ist nicht alles Wein, der in der Flasche ist. Ja, kann ich ja nicht wissen. Dann kaufen wir noch ein Fläschchen Weisse. Geld. Dobler. Weisswein. Da. Ja. Mit der Weiss. Weiter. Cayennepfeffer suchen. Geräucherter Pfeffer. Oh, das. Ja, wo haben wir den Cayennepfeffer? Da! Szechuan. Wo ist der Cayennepfeffer? Hä? Das ist doch immer da gewesen. Was ist das Cayennepfeffer hergekommen? Was brauche ich denn? So, Cayennepfeffer. Ah, Hummerschwanz braucht es auch noch. Ha! Butterschmalz. Ja. Butterschmalz. So, fangen wir mal. Ja, jetzt geht schon wieder das verdammte Telefon. Jetzt habe ich mal kochen. Ja, Riese. Ja, Regula. Bist du schon am Servieren, oder? Was? Was kann fragen, ob es gut ist? Ich habe noch nicht mal angefangen zu kochen. Was die essen? Ah, ja, da haben sie selber etwas zu essen mitgenommen. Mal sicher. Mal. Sicher darf man das. Ich gehe auch im Mac und dann gehe ich ins Restaurant das essen. Ja, mal. Nein, geh die nicht raus. Nein. Vielleicht weiss ich das Dessert noch. Nein, das ist ja schön, wenn mal Leute haben im Restaurant. Die müssen ja nicht bei uns bestellen. Nein. Ja, eh keine Zeit. Ich muss da Hummer machen. Ja, nachher muss ich dann fragen, ob es gut ist oder was. Ja, lass Regula, mich interessiert das ein feuchter Scheissdreck, ob das gut ist. Wenn sie bei mir bestellen, dann wissen sie, dass es ja, es muss nicht gut sein, aber jetzt Regula, ich muss gerade kochen. Verdammt nochmal! Kochbuch brauchen wir ganz sicher nicht, alles. First. Aber das ist ein geiler Bildschirm da. Brauchen wir einen Topf Wasser. So, jetzt fängt schon das Problem an. Wo haben wir Töpfe? Macht ihr da hinten? Ich regt mich auf. Eine mühsame Küche, ganz ehrlich. Ich muss da immer drum rumlaufen. Da. Ein Liter Wasser. He? Warmes Wasser. Okay. So, also ein Liter Wasser. Da! Nein. Oh. Siech. Ja, ein Liter. Oh, 1,3. Nicht zu viel. So. Tipptopp. Etwas trinken. Oh. Also. Oh. Ja, shit, jetzt auch noch Scherben in den Kräutchen. Ich mal da drauf. He? Irgendwie. Jetzt muss ich das, was muss ich jetzt mit dem Wasser machen? Das nehmen wir jetzt noch Wunder. He? Also, Dill. Das ist einfach ein bisschen weiss da hinten, denkt's mir. Du, was 700? Ja, viel zu wenig Wasser. Oh. Ausgeleert, oder was? Der Hummerschwanz drin. Müssen wir zum Kühlschrank. Der ist verdammt weit weg. Oh, ich bin fast ausgerutscht. Ich habe zwar gar keine Beine, aber gleich fast ausgerutscht. Hallo! Wo ist Hummer? Jo, gib Hummer. Ja, zuoberst oben, hä? Hallo, bist du das Hümmerli? Das ist ja verdammt klein. Das lebt noch. Oh nein. Was, noch mehr eins? Ja, aber der Verhunger ist ja. Ja, jetzt tut mir ja nichts an, ich muss ja nicht essen. Das mache ich dann für mich auch mal, aber gerade so 5 oder so. Mal langsam deponieren dort. Oh, nein! Ja, jetzt haben wir noch Essen, ist doch gleich. Nein, ins Wasser kommst du. He? Hm. Muss ich 30 Sekunden kochen, dann kommt der in eine andere Pfanne mit anderem Shit. 3. Ja, aber. Wo sind da meine. Ah, hier. Ja, aber nicht nur eine Pfanne, oder? So. Dann hätte ich jetzt eine andere Pfanne sollen nehmen. Vielleicht auch. Ist doch gleich. 20. So. Achtung jetzt. Lorbeer. Sicher das, hä? Ja. Ha. Das ist aber 3. 3 Gramm. Hm. 2 nehmen. Lorbeerblatt getrocknet. Ah, das ist Gewürz in Doppel. Hallo Bier. Was macht das? Was ist da passiert? Ah ja, stimmt. Ja, da Hände. Lorbeerblatt getrocknet. Gibt's das? Ist das das? Ah. Das da? Nein, das geht auf Münze. Ja, das ist Münze. Ah, hier. Gottverdammt. Muss ich das auch noch bestellen? Gottverdammt! Lorbeer. Ah, hier. Ja. 5 Gramm. 5. So. Bevor ich jetzt weitermache, können wir das mal schnell köcheln da. Welches ist das? Die richtige Pfanne? Ja. 30 Sekunden, dann. Sekunden. Nein, Cayennepfeffer. Gramm 3. Das ist gut, Hümmerli. Ja. Gut. Wenn er fertig ist, dann guckt es mal. Ja, komm. Jetzt ist er. So, abstellen. Die Pfanne anlassen. Wie lasse ich die an? Aha, hier. Jetzt kommt der. Ja, Scheisse, wie soll ich das rüber tun? Hm. Also. Ich muss da schnell das Zängeli haben, wenn es geht. Also vorsichtig das Hümmerli greifen, hä? Am Hümmerli. Ja gut. Gack! Tipptopp. Splatosch! Wenn das fertig ist. Scheisse, die Barglätte sollen machen noch. Ja, das geht viel länger. Abstellen. Ah, die muss ich grillen, hä? 80 Gramm Spargel. Wo finde ich Spargel? Was ist Spargel? Spargel. Spargel. 80 Gramm Spargel sind die. Ist das da? Bist du ein Spargel? Nein, das ist doch Frühlingslauf. Ja, shit. Im Kühlschrank, echt? Ah! Was ist das da drunten? Nein, zu tun jetzt. Ja, ich bin schnell da rein. Das Spargeli. Oh. Ja. Ich komme. Eine. Oh Mann. Ja. Gott verdammt sich. Uiui, das ist etwas gar nicht gut. Wo kommst du? Jetzt etwas anderes probieren. Ja, ich kann die Spargel nicht raus. Was ist jetzt da passiert? Da hat jetzt das Zeug rumgejettet. Was ist das? Kartoffel? Oh, hoppla, nein. Oh, fast gut verräumt, hast du gesehen? Jetzt hat es da Spargel für gejettet. Also ein Spargel hätte ich rausbekommen. He? Tipptopp. Grillen hat es geheissen. He? Kann ich da grillen? Ja, ich weiß es nicht. Ich das mal drauf. So, 5 Spargeli. So. Okay. Wir sind wieder à jour. Hast du Stress, du? Noch nicht gut. 20, ja, 25 Sekunden. He. Gut. Mit Spargel. Zuerst, denk. Hallo. 5 Sekunden. Ist das gut? Ja, irgendetwas zwischen dem. Das chattert ja schon lange. Abstellen! Da hat ein grosses Dauer. Was wollen wir da für eine Dauer nehmen? So eins? Ja. Ein bisschen edel, hä? Ja, das ist gut, glaub ich. Ja, tipptopp. Ja, okay. Huere Hunger hätte ich nicht so schnell sollen machen. Viertel, gell? Ja. Mal schauen, ob das geht mit dem Feedmesser. Oh, schön, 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 schön. Oh Gott, ich habe gar nicht gewusst, dass ich das kann. Ja. Zack, ja. Ha. Hammer. Okay. Ist ein Hümmerli, komm. Boah, das ist sehr gut. Jetzt drauf, ja. Jetzt muss ich das noch träufeln im Butterschmalz, glaube ich. Was heisst echt träufeln? 10 ml Butterschmalz, ja. Was ist das denn? Oder Kesin? Ganz? Ja, nein. Das geht ja schon nachher. Oh, das ist nicht gut. Ja. Abstellen, ja, halt Schnurren. Oh, sorry. Eben träufeln, 10 ml. Langsam. Aber ein bisschen schneller. Noch ein bisschen schneller. Oh, jetzt ist etwas rausgekommen. So. Mmh. Herrlich. Die Zitrone kalt. Nein, die tun wir nicht wärmen. Die eine da. Eine da. Eine da. Und nein, nicht das Brett haben. Zitrone nehmen. Merci. So, oh shit. So. Gut. Spargeli. Also von mir aus hätte man auch ein bisschen mehr Spargeli können machen. Ja, der Verhunger ist ja. So. Hä? Schmeckt gut. Sieht super aus. Ja, oh, Moment schnell. Warte, schauen. Till? 3, hä? Gut, ja. Wieso nimmst du den nicht mit, du Hurengegel? Aber vorsichtig, hä? Da ja nicht noch einen Unfall machen mit dem schönen Gerichtli. 1, 2, Drei. Ja, aus daneben. So, gehen wir servieren. Echt das gut? Das schmeckt hure fein. So, Hummerschwänzli. Schauen. Zack, ein guter, hä? So, jetzt bin ich gespannt. Nicht alles so super. Beschwerden. Okay, gekochter Hummerschwanz. Zu viel Weißwein. Hä? Warum? Zu viel Weiss? Ha. Zu viel Lorbeerblatt. Ja, nein, wieso jetzt das? Zu viel Cayennepfefferpulver. Ja, alles viel zu viel, da. Gegrillter Spargel, schlechte Heiztechnik. Ja, das hätte ich mir noch vorstellen können. Hätte ich vielleicht sollen kehren sollen. Gekochter Hummerschwanz, ungekocht. Zu wenig gekocht. Scheiße. Ja, der halt. Jetzt. Nicht so gut, hä? Probieren wir das nächste Mal noch einmal. Ja, Siech. Ja, einfach nichts da. Gescheiter eins nehmen. Oh. Ah, geil. Ah.